Ja, hallo und willkommen zu einem neuen Video von mir. Heute habe ich mal wieder einen kleinen Goosky-Hubschrauber für euch, und zwar den Goosky S1 Legend. Ein richtig schicker kleiner 3D-Sporthubschrauber hier in der RTF-Version. Der kleine ist auch wieder stabilisiert, sodass er für geübte Einsteiger gut geeignet ist, würde ich sagen. Er kann aber auch für die Profis unter uns knackiges 3D fliegen, was ich leider ehrlich gesagt nicht kann. Heute zeige ich euch natürlich den Packungsinhalt wieder als erstes, dann zeige ich euch den S1 etwas genauer, dann natürlich die Fernsteuerung und die Funktionen. Am Ende gehen wir natürlich auch noch ein bisschen fliegen. Ich würde sagen, legen wir sofort los. Let's go! Dann machen wir den Karton mal auf und sehen, dass wir als allererstes hier eine schöne EPP-Box haben, wo alles drin sicher transportiert werden kann. Dann haben wir natürlich wieder eine Quick-Start-Anleitung hier auf Englisch und Chinesisch. Als nächstes haben wir noch eine Tüte mit Zubehör, und zwar mit 3 Kabelbindern und 4 kleinen Befestigungsschrauben. Dann haben wir noch eine zweite Tüte, darin befindet sich das USB-Ladegerät. Hierfür benötigen wir nur noch ein Netzteil. Dann haben wir sogar noch dabei ein Bluetooth-Modul, was wir am S1 noch anstecken können. Das zeige ich euch gleich nochmal etwas genauer. Und als nächstes haben wir noch in meinem Fall zwei 2S 300 mAh LiPo-Akkus mit in der Box. Und natürlich haben wir noch eine 2,4 GHz 8-Kanal-Fernsteuerung dabei, und zwar die Goosky T8. Und last but not least den schicken kleinen Goosky S1, hier in Neongrün, und den gucken wir uns als nächstes mal etwas genauer an. Ja, hier haben wir einmal den kleinen schicken Goosky S1 vor uns. Der sieht wirklich sehr sportlich und aggressiv aus. Die Rotorblätter sind hier noch mit diesem Schaumstoff-Blatthalter zusammengehalten. Den können wir als erstes mal abnehmen und die Blätter einmal auseinanderfalten. Fangen wir diesmal als erstes mit den Abmessungen an, damit man mal erkennen kann, wie klein der Heli wirklich ist. Und zwar haben wir hier einen Rotorkreisdurchmesser von 290 mm, eine Länge ohne Rotorblätter von 270 mm und ein Abfluggewicht mit Akku von ca. 110 Gramm. Den S1 gibt es in 3 verschiedenen Farben, einmal wie hier in grün, dann noch einmal in weiß und einmal in pink für zum Beispiel die Mädels. Die Haube besteht aus dünnem, flexiblen, aber stabilen Kunststoff. Die ist hier oben geteilt und auf 2 Haubenhaltern festgehalten, und hier unten ist die Haube stramm eingesteckt. Zum Lösen der Haube müssen wir einfach nur oben die beiden Haubenhälften auseinanderziehen und von den beiden Pinnen runterziehen, und dann können wir die Rumpfhaube nach vorne einfach wegziehen. Das Chassis des S1 besteht aus 1 mm starkem Carbon. Hier ist dann die ganze Mechanik drauf befestigt. Die Lagerböcke für die Rotorwelle bestehen hier aus Aluminium. Dort sind dann auch die 3 digitalen Goosky DS05 Mikroservos angeschraubt, die die Taumelscheibe in 120 Grad Anordnung ansteuern. Die Taumelscheibe, die Rotorwelle und auch der gesamte Rotorkopf bestehen hier aus Metall. Der Rotorkopf wird hier direkt von einem Brushless Außenläufermotor angetrieben. Angelenkt wird der Rotorkopf über eine DFC-Anlenkung. Und wir haben natürlich hier vollsymmetrische Rotorblätter angebracht, denn der Goosky S1 ist natürlich voll 3D-tauglich. Vorne auf dem Chassis haben wir noch den Motorregler und die GTS-Steuereinheit sitzen. Hier sind auch der Gyro, die ganzen Servoanschlüsse und die 2,4 GHz Einheit verbaut. Als Protokoll haben wir hier wieder FSHSS, aber der Goosky S1 ist auch wieder kompatibel mit DSMX, S-Bus und PPM. Dafür muss dann teilweise noch ein Satellitenempfänger angeschlossen werden. Darunter befindet sich das Akkufach. Hier wird der LiPo-Akku einfach nur reingesteckt und hält von alleine und kann dann hier unten an dem Stecker angesteckt werden. Das Gute ist, dass wir zum Akkuwechsel die Haube nicht abnehmen müssen. Das Landegestell besteht hier aus Nylon und macht einen sehr stabilen Eindruck. Als Heckrohr haben wir hier ein Aluminium-Rechteckrohr, wo am Ende noch die Heckfinne angeschraubt ist, die natürlich in Haubenfarbe bedruckt ist. In Flugrichtung rechts haben wir den kleinen Brushless-Außenläufermotor sitzen, der natürlich auch den Zweiblatt-Heckrotor ebenfalls direkt antreibt. Und die Verkabelung ist hier sehr sauber unsichtbar im Heckrohr verlegt. Ja, die Optik des Goosky S1 gefällt mir wirklich sehr gut. Auch dieses Neongrün hier zum Beispiel gefällt mir sehr gut. Der Kleine sieht wirklich sehr sportlich aus, und auch durch das nach vorne geneigte Landegestell wirkt der S1 im Stand richtig aggressiv, aber durch die Stabilisierung kann man ihn natürlich auch gemütlich fliegen. Ja, wirklich ein richtig schicker kleiner Sporthubschrauber, den man immer mal schön im Fahrradkörbchen irgendwo mit hinnehmen kann. Dann würde ich sagen, zeige ich euch als nächstes mal die Fernsteuerung und die Funktionen etwas genauer. Ja, wir haben hier wieder eine günstige Kunststofffernsteuerung, in diesem Fall die Goosky T8. Sie ist auch wieder recht klein gehalten, liegt aber gut in der Hand. Die Knüppelaggregate sind auch hier wieder aus Kunststoff und die Knüppel aus Aluminium. Diese lassen sich aber in der Höhe etwas verstellen. Ebenfalls haben wir wieder die Zackenkrone hier oben drauf für alle Daumenflieger. Dann haben wir hier unten die beiden Ein-Ausschalter. Die müssen wir beide gleichzeitig drücken, um die Fernsteuerung ein- bzw. auszuschalten. In der Mitte haben wir noch eine Aufhängeöse für einen Nackengurt und darüber die Status-LED für den Batteriestand. Wenn hier nur die rote LED noch leuchtet, dann muss der Sender auf jeden Fall aufgeladen werden. Darüber haben wir noch links und rechts 2 schwarze Gummiteile, die haben aber keine Funktion. Dann haben wir noch 4 Schalter an der Fernsteuerung. Oben rechts vorne haben wir einen 2-Stufen-Schalter. Das ist der Motorausschalter. Wenn der Schalter nach oben gelegt ist, dann ist der Motor gesperrt. Ist der Schalter nach unten gelegt, dann ist der Motor entsperrt. Darüber haben wir dann noch einen 3-Stufen-Schalter. Hier können wir die Taumelscheibenausschläge verändern.
Ist der Schalter nach vorne geschaltet, haben wir die geringeren Ausschläge. In der Mitte haben wir etwas mehr Ausschläge. Und nach hinten geschaltet haben wir dann die höchsten Trommelscheibenausschläge. Auf der linken Seite haben wir dann noch den Flugmode-Schalter. Wenn der Schalter nach vorne geschaltet ist, haben wir die anfängerfreundliche Stabilisierung, sodass der Heli wieder in Neutrallage zurückkehrt, wenn wir zum Beispiel den Rollstick loslassen. Und ist der Schalter in den beiden hinteren Stellungen, ist der Heli noch stabilisiert, geht aber nicht wieder in die Neutrallage zurück und driftet weiter. Auf der linken Seite vorne haben wir dann noch einen weiteren 3-Stufen-Schalter. Hier können wir dann zwischen Anfängermodus und 3D-Modus schalten. Nach unten geschaltet im Anfängermodus haben wir erstmal geringere Pitch-Ausschläge und wir haben eine Gaskurve. Das heißt, wenn wir den Gasstick nach vorne legen, wird auch langsam die Drehzahl mit erhöht. Und wenn wir den Gasstick wieder ganz nach hinten ziehen, geht der Motor auch aus. In der Mittelstellung haben wir dann 100% Pitch-Ausschläge, sowohl in den positiven als auch in den negativen Bereich. Und die Drehzahl wurde schon etwas erhöht. Hier ist dann auch schon 3D-Flug möglich. In dieser Stellung können wir den Motor auch nur noch über den Motorausschalter ein- und ausschalten. Und in der oberen Stellung des Schalters haben wir ebenfalls 100% Pitch-Ausschläge im Plus- und im Minusbereich. Und hier wurde die Drehzahl nochmal etwas erhöht. Hier kann man dann auch zum Beispiel noch härteres 3D fliegen. Dann haben wir hier oben noch einen USB-C-Anschluss zum Laden des Akkus und daneben noch einen Kopfhörerausgang. Auf der Rückseite haben wir noch das Akkufach. Hier kommt der mitgelieferte LiPo-Akku rein. Daneben haben wir noch einen Lautsprecher. Hier oben haben wir noch einen Griff zum Transportieren und wir können die Fernsteuerung auch mit den Füßen wieder auf den Boden stellen. Binden müssen wir die Fernsteuerung mit dem Heli bei der RTF-Version nicht mehr. Das ist vom Werk aus schon alles erledigt. Ja, wie eben schon gesagt, können wir den S1 auch mit dem Handy verbinden, um noch ein paar Einstellungen zu tätigen. Dazu brauchen wir natürlich als allererstes mal ein Handy und das beiliegende Bluetooth-Modul. Dann müssen wir als nächstes das Modul in den äußersten Eingang einstecken. Dann müssen wir natürlich auch die App noch runterladen. Die gibt es bei Apple und bei Android im App Store. Der Heli muss natürlich auch mit Strom versorgt werden. Dazu müssen wir einmal den Sender anschalten und den LiPo einstecken. Wenn das Bluetooth-Modul korrekt angeschlossen ist, sehen wir das auch an der blau blinkenden LED. Dann öffnen wir einmal die App und sehen den Startbildschirm. Hier klicken wir einmal auf Scan. Dann scannt er alle Bluetooth-Verbindungen, die das Handy findet. Unter anderem sehen wir dann auch die GoSky-Verbindung. Da klicken wir einmal drauf. Am Bluetooth-Modul sehen wir jetzt eine dauerhaft leuchtende blaue LED, das heißt alles sauber verbunden. Dann können wir wieder auf Home klicken. Dann können wir hier einmal auf Start klicken und kommen in die Einstellungen. Hier kann man dann, wer will, noch einige Einstellungen tätigen, unter anderem auch die mechanischen Setups. Wollen wir jetzt nicht, deswegen gehe ich wieder auf Start zurück, auf Home. Ja, und so kann man dann noch einige Einstellungen in der Bluetooth-App verändern. Wenn ihr das Modul dauerhaft am Modell haben wollt, kann man das hier einfach mit Spiegeltape wunderbar an die Seite kleben. Da sieht man die LED noch wunderbar, da stört es nicht und ich finde, es sieht auch gut aus. Ich denke, das ist ein guter Platz.
Ja, am Ende auch hier nochmal ein kleines Fazit. Ich finde den kleinen richtig schick. Auch hier gerade das Grün finde ich richtig cool. Aber auch in Weiß sieht der schön aus. Und in Pink gibt es den ja auch noch. Fliegerich war ich auch wieder sehr positiv überrascht, als ich das erste Mal abgehoben bin, wie stabil der Kleine wirklich fliegt. Es ist natürlich so, dass umso kleiner die Helis werden, umso hibbeliger die eigentlich fliegen. Aber durch den stabilisierten Modus ist das hier kaum noch zu spüren. In dem Modus kann man den als geübter Anfänger auch wirklich gut fliegen, würde ich sagen. Man muss natürlich bedenken, dass wir hier keinen Höhensensor haben und man die Höhe selber halten muss. Das ist schon ein großer Unterschied. Das merkt man dann immer wieder, wenn man zum Beispiel, wie ich in letzter Zeit durch die Videos jetzt fast immer nur Hubschrauber geflogen ist, die Höhensensoren haben. Alles in allem ist der S1 ein richtig schicker kleiner Sportheli für ruhige Feierabendflüge und knackige 3D-Flüge. Natürlich nur für den, der es beherrscht. Ich kann es zurzeit leider nicht. Das Umschalten zwischen den Flugmodi klappt auch einwandfrei. Da war jetzt kein Absacken oder Wegkippen. Das war alles perfekt eingestellt. Trimknöpfe gibt es bei der Fernsteuerung jetzt hier auch nicht. Da kann man wohl dann im Flug nicht nachtrimmen. Das muss ich bei mir aber auch nicht machen. Was hier ein bisschen umständlicher ist, ist wieder das Wechseln der Rotorblätter. Denn genau wie beim E2 hat der S1 auch diese kleinen Unterlegscheiben an den Rotorblättern, die noch verbaut werden müssen. Und das ist immer ein bisschen fummeliger, wenn man die montieren muss. Man will die ja auch nicht verlieren, auch gerade wenn man die irgendwie auf dem Platz montieren muss. Dann ist natürlich blöd, wenn man die im Gras verlieren würde, die kleinen Dinger. Wenn euch der S1 gefällt, schaut gerne mal unten in die Videobeschreibung. Dort habe ich natürlich den Link wieder reingepackt, wo ihr den kaufen könnt. Und auch einen Rabattcode gibt es für euch wieder. Schreibt mir wie immer eure Meinung gerne unten in die Kommentare. Gebt mir ein Like, wenn euch das Video gefallen hat. Abonniert gerne meinen Kanal, die Glocke nicht vergessen, dann verpasst ihr auch kein weiteres Video mehr. Und ich würde sagen, vielen Dank fürs Zusehen. Wir sehen uns im nächsten Video wieder. Bis dann, euer Chrissy. Ciao.